Da hinten. Ja gut. Oh, Freunde. Möchst du was? Steckt eure Waffen weg. Ich möchte mit euch reden, Guanarin. Ja, dann. Gut, bin dabei. Verflucht, nicht tot. Verdammt, für alle Ewigkeit in dieser Gestalt zu existieren. Gefangen zwischen Laas und Dinok, zwischen Leben und Tod. Ich glaube an Ehre unter erfahrenen Kriegern, und euer Ohr ist es wert, meine Worte zu hören. Meine Klauen schnitten durch das Fleisch zahlloser Feinde. Doch auf dem Schlachtfeld wurde ich kein einziges Mal besiegt. Ich gebe euch daher den Ehrentitel Guanarin, was in eurer Sprache Sieger bedeutet. Eure Worte ehren mich sehr. Mein Wunsch, mit euch zu reden, entsprang dem Ergebnis unseres Kampfes, Guanarin. Ich möchte euch nur respektvoll um einen Gefallen bitten. Einen Gefallen? Ich leider kein Geld. Unzählige Jahre habe ich das Seelengrab durchstreift, gegen meinen Willen den vollkommenen Meistern dienend. Davor war der Himmel von Tamriel meine Heimat. Ich möchte dorthin zurückkehren. Ich fürchte jedoch, dass meine Zeit hier nicht spurlos an mir vorübergegangen ist. Ich bin mit diesem scheußlichen Ort verbunden. Wenn ich mich zu weit vom Seelengrab entfernen würde, würde meine Kraft schwinden, bis hin zu meiner vollständigen Auflösung. Ich werde euch meinen Namen anvertrauen und euch erlauben, ihn in Tamriel anzurufen. Ehrt mich auf diese einfache Art und Weise, und ich werde an eurer Seite als euer Grazemazin kämpfen, euer Verbündeter, und euch mein Thu'um lehren. Für euch ist es vielleicht trivial. Mir würde es sehr viel bedeuten. Ich benötige keine Antwort, Guanarin. Ruft einfach meinen Namen in den Himmel, wenn ihr glaubt, dass die Zeit dafür reif ist. Es gab eine Zeit, in der Tamriel meine Heimat war. Doch diese Zeit ist lange schon Vergangenheit. Die Dova beherrschten die Lüfte und wetteiferten um ihre Territorien, was schreckliche und schließlich tödliche Kämpfe zur Folge hatte. Das war ich. Aber anders als meine Brüder suchte ich nach ungewöhnlichen Lösungen, um meine Überlegenheit beizubehalten. Ich fing an, das zu erforschen, was die Dova Alok Delon nennen, die uralte, verbotene Kunst der Totenbeschwörung. Die vollkommenen Meister versicherten mir, dass meine Kräfte ohnegleichen sein würden, dass ich Legionen von Untoten auferstehen lassen könnte. Ich bin froh, dass wir die Schriftrolle gefunden haben, doch ich wünschte, sie könnte mit uns kommen. Ich hab sie angeboten. Sie wollt nicht. Pass auf, wir haben jetzt einen mächtigen Verbündeten. Das heißt, ich kann den Drachen rufen, wenn ich brauch. Jetzt fehlt mir grad noch meine Seele. Die treibt da hinten irgendwo ihr Unwesen. Aber besser Seelenholz als ein Vampir. So, steht da wieder eine Rauferei an? Oder geht das friedlich vonstatten? Geht da drum? Wie schaut's denn aus da? Wen soll ich denn da schlagen? Eisenpfeil. Woher seid ihr gekommen? Der Mann des Zorns. Ausgezornt. Wusste ich doch, dass ich etwas gehört habe. Also sehen tust du nix. Serana, net rödeln. Bleib drin. Aha. Teleporter. Pass auf. Hoch hinaus. Bleib zurück. Des Blöde is grad, jetzt krieg ich gleich eine drüber gebraten. Moment, muss ich schnell sein. Und wo bin ich? Solange wir die Gelegenheit haben. Alter, meine Seele hab ich wieder. Welp, geh raus da. Ja, hopp. Lerne das erste Wort. Wie tun das? Tun wir beschwören. Mach mal. Schau, was passiert. Wobei, geht des da rin? Wahrscheinlich net, oder? Geht doch in Tamriel. Ja, Mann, da war's des, oder? Ich hau jetzt ab. Um mit zur Treppe. Und aus da. Ja, besser auf die Treppen. War irgendwo da drüben. Besser auf die Treppen. War irgendwo da drüben. Und Fräulein Serana? Na gut, die kommt schon. Wenn's mag. Wer? Der Knochenmann? Wenn du willst, dann gehst her. Ansonsten geh ich. Das sin Nebensächlichkeiten, ob ich gut seid. Die Treppe. Da was. Bleibt des do, oder? Tät ich sagen. Ich schick noch e paar Seelen vorbei. Ich mein, den einen oder anderen, da schlag ich schon noch. Freunde, zurück ins Reich der Lebenden. Pass auf, Serana, aa wieder do. Da is jetzt des reine Paradies. Babe? Ja, das geht ja net gut. Pass auf, der Fürst Harkon. Der geht später dran. So, wir marschieren jetzt. Die Schriftrolle der Alten. Die fehlt mir aa noch. Wie schaut denn aus? Etwas handeln? Moiri. Margath, also. Margath is e bissel schlecht. Einen Schrein aufsuchen, sagt er dazu. Mal zur Abwechslung. Da drüben, geht schon mal. So, mein Pferd is aa wieder da. So mal. Ich habe nach euch gesucht. Ich soll euch etwas liefern, aber nur euch. Ja und? War das ein Witz oder wie? Die Fata Morgana. Ich hatte mir Ysgramors Stadt irgendwie größer vorgestellt. Warum? Gut, oder nicht? Ich habe nach euch gesucht. Aha. Ich soll euch etwas liefern, aber nur euch persönlich. Lasst mal sehen. Ein Profi. Der versteht sein Handwerk. Ich weiß nicht, von wem. Das wollte er nicht sagen, nur, dass er ein Freund von euch sei. Das war's dann wohl. Ich muss los. Freunde? Ich hab keine Freunde. Ich hab nur Feinde. Feinde und eine Gefährtin. So, wir laufen jetzt in die Richtung. Der Schrein. Das ist ein Schrein von den Zwergen, nicht, oder? Haben die Schreine gehabt? Da hätten wir einen Hof. Mit einem Hof plündern? Nee, gut. Ja, Bauern. Haben eh nix. Mir gehört der Frostdistelhof. Frostdistelhof außerhalb der Stadt. Ehrliche Arbeit, wenn auch ein bisschen eintönig. Der Schrein. Der befindet sich da oben. So muss ich renne. Bin so fit. Bei mir geht's jetzt mal bergauf. Mein Spruch, und jetzt? Der do net do. Mir wurscht. Für Nebensächlichkeiten hammer kaa Zeit. Für den Eistroll aa net. Der Verräterposten. Oh. Ich werde euch Genug! Freunde, was ist da los? Du darfst einmal nur, wir. Marodeur. Oh. Sovengarde wartet. Der Marodeur. Schlimmer Bengel. Der Marodeur, was macht der? Nix mehr, oder? Du Depp. Na, da schau an. Wir haben Nordbogen. Magischer Pfeil. Wer geht da? Vampire? Na, sieh doch. Das ist Vampirluder. Sterblich ihr noch seid. Ja, los, gib mir. Das ist aber eine Überraschung. Bandit, also. Ein guter Tag für euch. Wer ist doch? Geht der zu mir, Digga, oder? Serana hat nämlich gewonnen. Eine Schatzkarte, reinig. Grad wieder unnötiger Krempel im Inventar, gell? Oh. Der uralte Vampir. Der uralte Depp. Wobei, den bock ich net. Der wird ein bissel lästig. So, so, so. Ja, renn da in die, die dumme Sau. Da schlag ich se los. Die dumme Kuh. Weiter. Mann, mir müssen selber die Finger dreckig mache. Bin immer da. Die Deppen sind mir auf die Fersen. Weiß gar nicht warum. Kenn die Typen gar nicht. Jetzt aber, bei vereinten Kräften. Jawohl, weiter. So, eigentlich wollt ich ja grad zum Schrein. Geht der do drum? Ich weiß ja gar net, kann Serana sterben? Nee, oder? Der Körper der Werwölfe. Feuer-Atronach. Ja gut. Hier mit dem Banschen hier. Eisenerz. Der Schrein so nah. Oh, steht da was so? Wird e bissel finster. Weiter mal. Ein Kult. Sind die nett? Mag bezweifeln. Priesterin. Ach so, doch net. Sorry. War ein Versehen. Kann doch mal passieren, oder? Ich werde euch brennen sehen. Ich wusste es. Solange ihr noch könnt. Doch keine Freund. Gut überzeugt. Aha, die is auch zurück. Trifft sie gut. Wieder schluckt grad. Hier ist niemand.